Hallo zusammen, du hast Crown Cletus oder Chris. Ich hoffe, es geht euch gut, hoffe, alles klar. Willkommen bei der achten Let's Play Folge vom Doom. Das letzte Mal bin ich ja nicht mehr so fit gewesen. Einige Zeit wieder vergangen. Und ja, habe auch definitiv einige Zeit mit dem HTC Vive jetzt verbracht. Haben wir das ein oder andere Game in Anführungs- und Schlusszeichen abgeladen. Für sind es halt schon nur so Tech-Demos, aber es gibt ein paar ganz, ganz interessante Sachen. Schnell ein bisschen aufs Fighten konzentrieren, wenn das easy ist. Ja, genau das. Okay, das ist gegangen, zum Glück. Irgendjemand da oben ist noch so ein Bastard. Wow! Das habe ich noch nie gesehen. Oh, shit. Ja. Fuck you all, hey. So, yeah. Nein, irgendwann ist noch etwas. Sonst hat die Musik schon lange gechillt. Ah, eigentlich nicht. Schon wieder ein schöner Hinweis, he? Dort, wo es grün blinkt, müssen wir her. Danke. Also ja, eben ein paar Games sicher noch gespielt auf dem Vive. Und ganz gut gefällt mir das VR. So ein bisschen Piratenspiel mit V und dann 4 oder 5 R. Ist sehr cool gemacht. Ah, ihr seid Wichser. Ihr seid richtige Wichser. Scheiße, sorry. Über die Sicherheit wollen. Das VR, das Piratenspiel, wo du eigentlich vorne bei deinem Piratenschiff stehst und dann wirst du halt einfach von links und von rechts von gegnerischen Piraten angegriffen. Fuck, jetzt muss ich das noch alles machen. Scheiße. Richtig bekackt. Mann. Fertig. So. Das letzte Mal sind von da ein paar gekommen, genau. Scheiße, scheiße, scheiße. Einfach nicht, dass der jetzt gerade abkratzt, das Bürstchen. Oh, da gibt mir sogar noch ein bisschen Leben. Nice. Also in diesem VR, du hast eben so ein bisschen schiessen, du kannst schnell mit Pistolen kannst spielen. Ein Gewehr, das ein bisschen auf weitere Distanz kannst schiessen. Du kannst schnell deine Waffe, dein Schiffli upgraden, du kannst verschiedene Challenges machen. Hey, nein, noch einmal ist genau gleich. Fuck this! Leck mir. Zweimal genau gleich steinblöd gewesen. Das ist nicht unbedingt. Und dann das andere, was ich halt game, neben dem Piratenspiel, ist einfach das Ding, das Audiosurf, wo eben deine Lieblingssongs kannst importieren in dem Sinn. Jungs, jetzt habe ich da echt einen Multikill machen, keinen einzigen hergebracht. Schade. Okay. Da vorne die nächste scheint. Was von hinten? Ja genau, Logar ist ja der, der raufhüpft. Ah, mein Gott. Das ist fast ein bisschen übertrieben für die armen Imps. Gut. Also, jetzt hätten wir auch keine Probleme mehr haben, hoffe ich. Elende Crap. Also nehmen wir zuerst die bekackten Totenköpfe. Und dann nehmen wir den Spasti hier hin. Okay. Ja, es wäre eigentlich gewaltseinfach, ey. Jetzt bin ich nicht ganz sicher, ob ich dort rüber muss oder mal hier rauf soll schauen. Jetzt der Weg. Wunderschöne Musik. Ah. Scheiße. Scheiße, Scheiße. Nein. Also es liegt vielleicht schon auch ein bisschen an meiner nicht ganz so grossen Aufmerksamkeit, weil ich gerne noch so ein bisschen am HTC nachhirne, aber für das. Jetzt muss ich das noch einmal machen. Heilige Scheiße. Was für ein Bullcrap. Ja, das tut mir also schrecklich leid. Hey. Das ist jetzt ja wohl richtig mies. Okay. Es gibt da scheinbar auch, wow, andere Wege. Ja, und vor allem gibt es da noch ein Geheimnis. Jawohl! Zum Glück kann ich das ein bisschen runtergefightet und mal eine andere Taktik probiert. Nice. Ist natürlich nicht so, dass ich es nicht gewusst hätte, aber eben, es kommt einem nicht immer in den Sinn. Und hier jetzt noch ein Super Health. Yeah. Oder sogar ein Unbesiegbar. Der chattert also gäbig. Das ist noch eine ganz coole Waffe. Das ist ein bisschen wie ein Predator im Dschungel. Ja, schöne Waffe ist gewählt zum Wechseln. Aber ich eigentlich auch. Ich lass jetzt mal. Und jetzt mit der Pistole fertig. Sieht ganz so aus. Also jetzt etwas, was mich noch interessieren würde, ist, ob ich hier rüberkomme. Die Antwort ist ja. Ein bisschen Rüstung, ein bisschen Leben, das ist doch ganz gut. Was ist auch hier mit diesem Explosionsfässchen? Ah nein, das ist ein Ding, ein Türöffner, okay. Irgendwo kann man noch so auf einen riesen Totenkopf schießen. Dann gibt einem das auch noch irgendeinen Bonus, aber das ist, glaube ich, nicht da. Jetzt die ganz leiden fliegenden Käblis hier. Okay, 6 Schüsse, gut. Sie grunzen her so lustig. Oder sind es auch weniger? Ja, voll, 5 lange auch schon, gut. Ui. Wow. Eben das andere Vive-Game, das ich spiele, das Audiosurf mit den Songs, ist halt einfach wirklich super, super Training, muss ich sagen. Und was gibt's Besseres, um sich ein bisschen bewegen zu seiner Lieblingsmusik? Ist grafisch ansprechend gemacht. Also dort gibt's in dem Sinn nichts zu bemängeln. Ja, nein, da nicht noch. Aber eben so richtige Games fehlen halt gäng noch. Und das wird sich vermutlich gezogen in den nächsten 2-3 Monaten nicht ändern. Aber sicher so auf den Herbst zu. Wow. Ein fetter Pumpenschuss in den Rücken, einfach mal so überlebt. Elende Drecksskelettköpfe. Das gibt sicher noch weitaus mühsamere Gegner, genau. Nur schnell grad wegen der Herausforderung in diesem Level schauen. Das immer noch. Ja, das würde ich ganz sicher schaffen. Ich bin echt nicht so Fan von diesen speziellen Glory Kills Herausforderungen. So, hier gelingen mir die aber nicht so wirklich gut. So. Da haben wir ja noch einiges an Gegner rum. Hey. Scheiße. Irgendwo hat hier ganz sicher noch ein Power-Up. Ja, voll da unten. Yeah, das ist, glaube ich, schnell, ha? Voll. Wow, Jungs, gerade das zweite durch. Fiese Gesellen. Gibt's noch irgendetwas? Gibt's noch irgendetwas? Oh ja, und was es gibt, hey. Zum Glück. Zum Glück kann man da runterfallen, oder was? Ja, voll. Zum Glück gibt es die Laserwaffe, hey. So ohne Scheiß, die hilft einem schon noch gäbig. Weil sie wirklich massiv Schaden macht. Dann auch bei den Zwischen- und Endbossen. Haben wir es jetzt geschafft, oder was? Map freigeschaltet. Jetzt schnell gucken, vorher jetzt mir doch gedacht, dass man hier irgendwo noch so ein Figürchen holen kann. Ja, da oben, ja. Zu oberst oben, oder was? Und dann hier, oh schön, noch eine kleine Herausforderung. Was haben wir da? Tod von oben, okay. Das sollten wir herbringen und dann bekommt man die Rune, dass man von viel weiter eigentlich so ein bisschen Gegner kann. So, da haben wir den ersten, cool. Schön, startet die Augen hier. Auch so. So, der zweite, nice. Mal gucken, wo der dritte spawnt. Ganz in der Nähe zum Glück. Kein Mund mehr, wow. So, das hatten wir, yep. Also, das war zum Glück ziemlich easy gewesen. Und die Rune ist auf jeden Fall auch noch gäbig. So ein bisschen wie im Modern Warfare 2, Commando Pro mässig halt. Schnell schauen, wenn ich hier allgemein bei den Runen-Herausforderungen durchstehe. Upgraded, genau. Das braucht man eigentlich gar nicht. Dann nehmen wir den gerade rein. Weil dann bleiben sie länger gefreezed und ich habe länger Zeit, sie fertig zu machen und kann erst noch über weitere Distanz angreifen. Also absolute Win-Win-Situation. Wow. Also da kommen wir dann auch wieder zurück. He? Ist irgendwie verdächtig ruhig. Jetzt, wo ist denn da das Figürli? Ah, da innen, glaube ich. Ja, genau. Cool. Mal schauen, ob wir hier sonst noch irgendetwas abkassieren können. Da hinten, ja. Zum Aufrüsten, nice. Ist schon ganz geil gemacht, dass man jetzt relativ weit oben ist, auf alles kann runtergucken. Sehr cool. Was ist echt da hinten? Auch mal etwas zum Holen. Yep, das ist doch schon mal nice. Das ist, glaube ich, eine weitere Herausforderung, die wir jetzt geschafft haben. Vier von diesen Tokens abstauben, glaube ich. Ah nein, es braucht noch zwei. Okay, das ist doch auch in Ordnung. Schnell schauen, ob wir da noch irgendetwas schnell holen können mit einem. Nein. Ein kleines Audio-File. Weißt, ich frage mich jetzt schon, ob es wirklich lohnenswert ist, hier rauf zu gehen. Wobei, das scheint mir in dem Sinne eine Sackgasse zu sein. Ah, Tempered by the fires of hell, his iron will remains steadfast through the passage. Schöne Abkürzung. Da ist ein kleines Jump Pad. Und hier geht es jetzt ganz sicher offiziell weiter. Schnell schauen, ob es da hier Siege-Modus. Ja, da ist hart. Zoom in, das brauchen wir eigentlich nicht. Nehmen wir den hier. Geil, sie sind da voll nervös und er läuft vorne weg. Aber er ist auch ziemlich ein Biest. Der Samuel. Da ist offensichtlich noch zu. Ja, da sieht es auch zu aus. Die Musik lädt auf interessant. Geile Szene. Der andere dreht durch. Da nehmen wir jetzt aber gerade ein Gebungsgeschütz zur Hand. Der kann da gut noch ein bisschen mit denen rumspästeln. Was? Wo ist der jetzt hergesprungen? So geil. Fett für mich. Na gut. Wenn ich den Siege-Modus aktiviere, kann ich mich eben nicht bewegen. Aber ja, das hat gelangt, für ihn fertig zu machen. Cool. Wow, wie viele Schläge brauchen die, bis die gestunt sind? Die sind mir Rücken geschlagen. Jetzt kann ich wirklich von hier hinten schon verpacken, das ist eigentlich noch gäbig. Ganz allein die Moore. Shit. Shit, shit, shit. Einfach mal drauf loslaufen. Ich bin unbezwingbar. Meint er. Das ist schon noch Brief, hey. Ja, und dann kommen sie von hinten und schnetzeln mich. Sind wir uns einig, dass das nicht so optimal ist gelaufen? Hey, nein, wisst ihr was? Es schifft. Ich muss unbedingt schnell die Wäsche rein tun. Ja, wir sehen uns dann bei der nächsten Folge. Sorry, das war ein kurzer.